Eins, zwei, drei. Mechanische Teile. Ja, genau. Ja, steig hier ein, hier ist ja auch ein Auto, du. Ach so, okay. Laterne. Die Laterne, die war schuld. Au! Wir könnten das. Wart a bissel. Machen wir so. Ah, siehst du, da hab ich schon probiert. 11.7. Also na, das ist jetzt der derzeitige, ja. Mal schauen, ob das funktioniert. Okay, das hat funktioniert. Das hat nicht funktioniert. Ja, Kruzifix. Ja, auch komplett, ja, willkürlich. Naja. Ja, okay, ist eine sehr, sehr frühe Alpha, Beta, Gamma. Ja, sicher. Ja, schönes Gimmick. Sitzt du hier am Klo? Erwarte ich dich nicht am Bahnhofsklo. Mach zu. Sackpfeife. Was haben wir hier alles herinnen? Jetzt sag aber nicht, dass der keinen Platz mehr hat. Okay, dann können wir. Ja, gleich rein mit dem Zeug. Kein Problem. Also offen und ehrlich gesagt, da könnte man doch glatt, ja, eine ganze Folge damit füllen. Indem man den Jungen hier, ja, richtig, so richtig, so richtig mit Dingen Na komm. Du, du. Verbannt. Na ja. Das könnte vielleicht auch ein längeres Angespielt werden. Ja, das ist eine Zapfsäule. Ich weiß. Sehr gut. Du auch. Stumpi. Mechanische Zeile. Ganz offen und ehrlich gesagt, ich kann mit diesem asozialen Grafikstil was anfangen. Mei süß. Schnelle Wette, der weiß, dass ich schon da bin. Nicht einmal. Und ehrlich gesagt, irgendwie hat mich das Spiel schon mit seiner Musik. Und zu ihr hast du nichts zu sagen, oder was? Den kennst du wahrscheinlich nicht. Ah. Genau mein Humor. Ein Schokoriegel. Den kannst gleich ein bissel essen, damit du Ruh hast. So. Was liegt denn da hinten alles verborgen? Nur irgendwie bin ich's nicht gewohnt, mit der Maus kämpfen, weißt? Kann man. Na bitte, hat er funktioniert. Aha. Alter! Ja, super, ich bin auch gleich gebrochen. Ja, und wie soll ich den Trottel jetzt besiegen? Das ist natürlich schön, wenn der eigene Charakter nicht kämpfen kann mit den Feinden. Naja. Vielleicht finden wir ja irgendwo eine Waffe. Naja. Supi-dupi. Uah. Hier muss es doch irgendwie Waffen geben, Alter. Kann man das hier nehmen als Waffe? Nö. Ja, da hinten ist ja noch so ein Gulaschkopf. Uah! Na, bist du hässlich. Ich hab keine Waffe mehr. Das ist mein Problem, was ich grad hab. Ja. Weißt, ich immer mit meiner vorlauten Schnauze, ehrlich gesagt. Ich würd sagen, der ist gleich. Was war denn das jetzt bitte? Alter, jetzt hat's mich geschreckt. Ja, wir verstecken uns irgendwo. Am besten wär's am Zug, aber wir bräuchten eine Waffe. Geht's vielleicht noch lauter, du Knalltüte? Ist ja nicht so, als hätten wir nicht schon genügend Probleme. Das kann man nicht aufheben. Das ist richtig Arsch. Naja. Alter, dass dieser Charakter nicht kämpfen kann ohne Waffe, das verstehe ich nicht. Ja, ein Reparaturkit. Da muss es ja noch ein Inventar geben. Also hier, warte mal. Stapel verschieben. Eins verstecken, keine Ahnung. 18:57 Uhr. Toll. Ja, wie du siehst, das hier ist die Welt. Und den Rest muss ich mir suchen. Du bist zu weit vom Zug entfernt. Ja, das ist aber schön für mich. Weißt was? Ich werd hier mal speichern. Optionen, Steuerung. Verwenden, Ausweichen, Taschenlampe, Baumenü. Okay. Angreifen, bauen, verwenden, schließen, nicht zugewiesen. Feuermodus, Fäuste 7. Und das sagt man mir jetzt. Okay. Wenn's magst, können wir ja noch ein bisschen weiter zocken. Zumindest mal so weit, bis wir am Zug sind. Jetzt müssen wir mal die Nacht hier ausharren irgendwie. Altmetall. Shift und rechte Maustaste verschieben. Okay. Ja. Sagen wir mal so, wir belassen das jetzt als angespielt. Und sollte es mich jucken, mache ich hier einfach weiter. Genau. Verdammt, die Basis wurde von Zombies überrannt. Ja, toll, dass du das jetzt erst kapiert hast. Freut mich für dich, Meister. Gut. Ja, das nächste Mal werden wir ein bissel boxen. In der Hoffnung, dass uns hier keiner findet. Ich speichere hier nochmal. Und beim nächsten Mal, je nachdem, ob's euch gefallen hat, ich seh's dann eh an der Bewertung. Ansonsten, ja. Bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest ein bisschen Spaß hier. Baba derweil.